Frühlingsblick von Nikolaus Lenau Durch den Wald, den dunklen, geht holde Frühlingsmorgenstunde. Durch den Wald vom Himmel weht eine leise Liebeskunde. Selig lauscht der grüne Baum und er taucht mit allen Zweigen in den schönen Frühlingstraum, in den vollen Lebensreigen. Blüht ein Blümlein irgendwo, wird's vom hellen Tau getränket. Das Einsame zittert froh, dass der Himmel sein gedenket. In geheimer Laubesnacht wird des Vogels Herz getroffen von der großen Liebesmacht und er singt ein süßes Hoffen. All das frohe Lenzgeschick nicht ein Wort des Himmels kündet. Nur sein stummer, warmer Blick hat die Seligkeit entzündet. Also, in den Winterharm, der die Seele hielt, bezwungen, ist ein Blick mir, still und warm, frühlingsmächtig eingedrungen.